Bremen. Die freie Hansestadt Bremen ist ein Stadtstaat und ein Land im Nordwesten der Bundesrepublik Deutschland, der aus den beiden Großstädten Bremen und Bremerhaven besteht, in denen zusammen mehr als 680.000 Einwohner leben. Er bezeichnet sich selbst auch als Zwei-Städte-Staat Bremen. Es ist das kleinste Land der Bundesrepublik und Teil der Metropolregion Nordwest. Das Land Bremen liegt in Nordwestdeutschland am Unterlauf und Mündungstrichter der Weser und umfasst die beiden 53 Kilometer voneinander entfernten Städte Bremen und Bremerhaven, die durch niedersächsisches Gebiet voneinander getrennt sind. Bremerhaven grenzt zusätzlich noch im Westen an die Nordsee und umschließt das stadtbremische Überseehafengebiet Bremerhaven. Das Land Bremen wird durch die niedersächsische Landkreise Osterholz, Werden, Diepholz, Wesermarsch, Cuxhaven und die Stadt Delmenhorst begrenzt.